Man sollte das machen, was man auch sagt, ja. Das ist immer ganz vorteilhaft. Slow is smooth and smooth is fast. Langsam ist geschmeidig und geschmeidig ist speed. So, drück. Kannst du auch hier leben. Drück dich zu viel, schick es drüber. Wenn du hier was machst, dann schau mal. So, drück.